Ich glaube das fast nicht. Wir haben Babys wieder. Ich bin gerade rausgekommen, um Heu zu geben und um Futter. Und jetzt schaut das Baby da. Ist gerade rausgekommen. Sie ist gerade am Mutterkuchen noch essen. Das Baby ist schon da. Wir haben nicht gewusst, dass sie schwanger ist. Ich habe gesagt, sie ist schwanger, die ist so dick. Also das heisst, Micky hat gut geschafft. Micky ist aus dem Schlachthof gekommen, weil er so aggressiv wurde. Und jetzt haben wir Micky-Baby. So gut, ich bin so glücklich. Niemand hat das gewusst. Wir haben extra gedacht, jetzt sollen wir so einen Bock schicken, aber Micky hat gut geschafft. So süß. Jetzt ist sie nicht mehr allein. Sie war so allein. Ich bin viel in letzter Zeit immer bei ihr. Ich freue mich. Die Familie wird grösser. Ja, so schön hier. Und so viel Land. Und das ist so gut, dass wir das so nutzen können. Tschüss. Mein Schöner, wie liegt das so schön jetzt? Es ist Frühling. Down on the riverside, I'm gonna lay down my heavy load. Down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside, I'm gonna lay down my heavy load. Down by the riverside, I ain't gonna study war no more. Ain't got a study war no more. Mal kontrollieren, bin ich drauf? Ja, ich glaube schon. So. Land am Back der Stacken, so ingen kann komma kann, so inte hört till Stacken och inte till hans damm. När våren solen lyser på Stackens runda tak, då kan man se vår Max som solar sig där bak. Trevlig vår! Tjus! Ciao! Så min docka, medan du är unga, när du blir gammal så blir du så tunga. Dansa min docka, medan du är unga, när du blir gammal så blir du så tung. Tjus! Thank you.
gonna lay down my sword and shield down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna lay down my sword and shield down by the riverside. I ain't gonna start a war no more. I'm gonna put on my traveling shoes down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna put on my traveling shoes down by the riverside. I ain't gonna start a war no more. Ain't gonna start a war no more. Cheers. Hi, so jetzt komme ich zu meinem Schöffle Baby. So süß, Geiß und Schöffle Babys. Die sind aber echt groß schon. Und ich bin jetzt gerade am Filmmacher. Ich habe so ein schönes Kleid an. Habe ich ja nicht jeden Tag. Tschüss, bis bald. Ich hoffe, das Baby hat einen langen Schwanz. Das haben wir meistens schneiden. So, hä? Bist du so süß, hä? Schöne Familie, gell? Tschüss!
Was macht der Pekka? Ich im Bikini, weil es warm ist. Und das ist der Eingang im Haus. Schöne Blumen. Jetzt sind die Blumen schöner als vom Nachbar. Das ist ja immer unser Ziel gewesen. Nein, das ist nur, damit der Gärtner sich ein bisschen bemüht, schön zu machen. Und das ist jetzt wirklich so. Das ist der Nachbar. Das ist jetzt unser. Dann hat er auch Freude, der Gärtner, wenn wir ihm sagen, er hat es schön jetzt gemacht überall. Und so schöne große Palmen. Schöner Eingang mit dem grossen Adler. Auch Blumen da überall. Da ist jetzt weniger gerade, aber die schönen Palmen da. Da ist ganz große Palmen, aber ich sie ein bisschen heruntergeschnitten habe. Also überall schöne Palmen, teure Palmen. Alle sind sehr teuer. Aber die haben jetzt halt hier gewachsen. Und wenn man sie neu kaufen würde, würde das sehr, sehr teuer sein. Aber jetzt ist es geil. Das ist der schöne Eingang. Und jetzt haben wir da unsere Bananenecke. Pflanzen da, Bananenpflanzen. Da kommen immer Trauben. Auch Trauben, da sind Bananen. Das ist Olivenbaum, ganz schön hübsch in der Mitte. Schöner Garten, da zum Durchlaufen. Orangenbaum. Schwierig hier oben auf dem Berg, aber manchmal kommt einer. Zitronen kommen gut. Bananen haben wir auch mehrmals gehabt. Und das ist Orange, haben wir letztes Mal gehabt. Das sind die Mispen. Also die haben fast jedes Mal. Cool. Hinten haben wir Datteln. Das ist der Kobolbaum. Das haben früher noch die Pferde gegessen. Oder ich weiß nicht, ob auch heute noch Tag, heutzutage. Gute Kletterbaum für Kinder. Und da schöne Palmen. Riesig sind die alle geworden. Also sehr, sehr schön. Gartenhaus haben wir. Und da haben wir Zitronenbaum. Hinten haben wir auch Mispen. Das ist keine Druck jetzt. Das ist Datteln. Also sehr viel fruchtsam hier. Sehr viele Orangenfelder und Clementinenfelder unten. Hier ist einfach sehr schön. Alles. Komm mal schnell. Und unser Gartenhaus. So schön. Tschüss.